Warum hast du den Platz da oben ausgesucht? Weil ich das einen coolen Platz finde und ich tu gerne klettern. Da hinter mir wird gerade die Bühne von der neuen SRF Kids Show Next Level aufgebaut, weil wir sind nämlich jetzt gerade da zu Glarus, weil heute wird da das Finale von der neuen Sendung aufgezeichnet. Jetzt ist natürlich die Frage, okay, was ist denn eigentlich genau die Show? Und wir haben jetzt gedacht, alles klar, das gehen wir Kids nämlich jetzt einfach mal selber fragen. Es geht um Spiele. Es gibt sechs Levels. Und dann wird einer gewinnen und kommt in Zürich zu übernachten. Wer ist denn das? Ich weiss den Namen nicht. Anna. Das ist Anna. Fangt mit A an. Erzähl mir mal, was macht eigentlich eine Moderatorin so? Sie tut Spiele vorbereiten. Sie tut die Anmoderation und die Abmoderation machen. Sie ist eine Art wie die Hauptperson vom SRF. Wenn du jetzt Lust hast auf noch weitere herzige Momente, dann gehst du einfach auf den YouTube-Channel von SRF Kids oder auf die Webseite srfkids.ch.